Der freundliche Akt eines einsamen Jägers gegenüber einer sterbenden, trächtigen Wölfin führte zu einer unglaublichen Geschichte. Bleibt unbedingt bis zum Ende, wenn ihr wissen wollt, wie spannend sich die Geschichte noch weiterentwickeln wird. Auf einer kleinen Lichtung entdeckte Jack Schockierendes. Eine trächtige Wölfin lag krank und allein hilflos im kalten Schnee Alaskas. Ohne zu zögern griff Jack in seinen Rucksack und holte sein Mittagessen heraus, das er eingepackt hatte. Vorsichtig warf er es dem Wolf zu, der es beschnupperte, bevor er es fraß. Da hast du es, Mädchen, sagte Jack leise. Du brauchst das mehr als ich. Als Jack den Wolf beim Fressen beobachtete, fiel ihm auf, wie dünn sie war. Ihr Fell war verfilzt und schmutzig, als hätte sie tagelang nichts gegessen. Er fragte sich, was aus ihrem Rudel geworden war. Wölfe leben normalerweise in Gruppen, um sich gegenseitig beim Jagen und Überleben zu helfen. Aber diese Wölfin war seit diesem Tag ganz allein. Jack machte es sich zur Aufgabe, der Wölfin zu helfen. Er nannte sie Luna, denn ihr Fell schimmerte wie das Mondlicht und er wusste, dass Luna bald Junge bekommen würde. Jack machte sich Sorgen. Wie lange sollte sie alleine und ohne Hilfe zurechtkommen? Da sie ihre Jungen im kalten Winter versorgen müsste, wusste er, dass er schnell zu handeln hatte, ohne Zeit zu verlieren. Jack eilte zu seiner Hütte, um Vorräte zu sammeln. Er nahm eine Axt, ein Seil, so viele Decken wie er tragen konnte und weitere Sachen mit. Unermüdlich arbeitete Jack den ganzen Tag. Er baute eine kleine Hütte in der Nähe der Stelle, wo er Luna gefunden hatte. Er sammelte sorgfältig Stämme und Äste und baute ein stabiles Gerüst, um sie vor dem rauen Wetter zu schützen. Das Gerüst sah aus wie eine kleine Höhle. Innen machte er ein weiches Bett aus Moos, das er in der Nähe sammelte. Die Sonne ging langsam unter und Jack wusste, dass es Zeit war, Luna zu holen. Er ging langsam auf sie zu und sprach mit beruhigenden Tönen. Hey Luna, ich habe einen besseren Platz für dich, um dich auszuruhen. Lunas Augen folgten ihm müde, aber sie versuchte sich nicht zu bewegen. Jack wickelte Luna vorsichtig in eine warme Decke. Sie war schwach und wehrte sich nicht. Behutsam hob er sie hoch. Der trächtige Wolf war schwerer, als er erwartet hatte, aber Jack war entschlossen und trug sie zum neuen Unterschlupf. Bei jedem Schritt flüsterte er ihr aufmunternd zu. Pass da, Mädchen, du machst das gut, murmelte er und duckte sich in eine kleine von ihm gebaute Höhle aus Ästen und Gräsern. Vorsichtig legte er Luna auf das weiche Kissen. Sie schien sich sofort zu entspannen und genoss die Wärme und Behaglichkeit ihres neuen Zuhauses. Nach einer Weile bot er ihr Wasser an, als der Himmel sternenklar wurde. Ruh dich aus von diesem Tag, redete Jack auf die Wölfin ein. Er kam jeden Tag zurück und brachte Luna Futter und überprüfte ihre Fortschritte. Luna blieb zurückhaltend, aber sie begann ihm zu vertrauen. In letzter Zeit sah Jack immer wieder einen schwarzen Wolf, der sein Tun bei Luna beobachtete. Er erkannte, dass der Mensch sich herzlich um Luna kümmerte. Womöglich berührte diese unglaubliche Liebe des alten Mannes auch diesen Wolf. Der neugierige schwarze Wolf begann Jack bei seinen täglichen Wanderungen zu Luna zu folgen. Jack hatte Angst, dass der große Wolf versuchen könnte, Luna oder ihren zukünftigen Welpen zu schaden. Doch zu seiner Überraschung schien der schwarze Wolf genauso besorgt um Luna zu sein wie Jack. Als Jack eines Tages in Lunas Unterschlupf kam, fand er den schwarzen Wolf zusammengerollt neben ihr und hielt sie warm. Er konnte seinen Augen nicht trauen. Es war, als ob der schwarze Wolf wusste, dass Luna Hilfe brauchte und dass er von diesem Tag an einen Teil dazu beitragen wollte. Der schwarze Wolf wurde ein regelmäßiger Besucher und brachte Luna oft auch etwas Futter. Während der Winter sich hinzog, kümmerte sich Jack weiter um Luna. Er setzte sich zu ihr und erzählte Geschichten über das Leben im Wald. Luna schien ihm zuzuhören. Ihre bernsteinenden, farbenen Augen starrten Jack an, während er sprach. Als sie kräftiger wurde, kam sie auch immer wieder zu Jacks Hütte, um nach ihm zu sehen. Jack freute sich immer auf ihre Besuche. Er war schon immer ein Einzelgänger gewesen, aber jetzt hatte er das Gefühl, in der wilden Wölfin einen wahren Freund gefunden zu haben. An einem stürmischen Abend machte sich Jack Sorgen. Der Wind heulte vor seiner Hütte und rüttelte an den Fenstern. Er hatte so ein komisches Gefühl. Er zog seinen wärmsten Mantel an und ging hinaus in den Schneesturm, um nach Luna zu sehen. Der Schnee war so hoch, dass er kaum sehen konnte, wohin er ging. Aber er ging weiter, besorgt um seine Wolfsfreundin. Als er zu Lunas Unterschlupf kam, brach ihm das Herz. Luna war nicht da. Er sah sich um, rief ihren Namen. Der Sturm machte es schwer, etwas zu hören, aber Jack weigerte sich aufzugeben. Dann hörte er ein leises Wimmern. Er folgte dem Geräusch und fand Luna in einer kleinen Höhle in der Nähe. Jack blieb den ganzen Abend bei Luna und hielt sie ruhig und warm und schützte sie mit seinem Mantel vor dem kalten Wind, der in die Höhle wehte. Als die Stunden vergingen, beobachtete Jack erstaunt, als Luna 4 kleine Wolfswelpen gebar, die sich nach der Geburt hin und her wälzten.
Jack verließ die Höhle und versprach Luna wiederzukommen. Am nächsten Morgen, als der Sturm endlich vorbei war, kam Jack wie versprochen. Er sah Luna mit ihrer neuen Familie müde, aber glücklich. Er half ihr, sich um ihre Welpen zu kümmern und brachte ihr zusätzliches Futter, damit sie Milch für die Welpen hatte. Die Wochen vergingen, die Welpen wuchsen heran, begannen zu spielen und die Umgebung der Unterkunft zu erkunden. Jack liebte es, sie dabei zu beobachten. Besonders den kleinsten Welpen, den er Tiny nannte, war immer der Erste, der etwas Neues ausprobierte. Er war der abenteuerlustigste der noch kleinen Wölfe. Jack besuchte sie immer wieder und spielte mit den Wolfswelpen, als wären sie seine eigene Familie. Jack war erstaunt, wie gut der schwarze Wolf und Luna miteinander auskamen. Es war, als hätten sie ihr eigenes kleines Rudel gebildet, mit Jack als Ehrenmitglied. Der Frühling nahte und Jack bemerkte mehr Aktivität im Wald, als er Luna mit ihren Welpen besuchte. Eines Nachmittags hörte er Zweige knacken und gedämpfte Stimmen im Wald. Sein Instinkt sagte ihm, dass etwas nicht stimmte. Jack schlich leise durch das Unterholz und folgte den Geräuschen. Bald sah er 4 Jäger mit Gewehren, die Lunas schwarzen Wolf im schmelzenden Schnee verfolgten. Sein Herz klopfte, als er ihr Gespräch belauschte und hörte, dass die Jäger schon seit Tagen hinter ihm her seien. Offensichtlich hatte der große Wolf Vieh auf Farmen angegriffen, um Luna zu versorgen. Jack wusste, dass er schnell handeln musste. Der schwarze Wolf war bestimmt bei Luna und wenn sie ihn finden würden, wäre es auch das Ende von Luna und ihren Welpen. Er rannte so schnell und leise es ging zu Lunas Höhle. Auf dem Weg dorthin überlegte er sich eine Lösung. Als er dort ankam, sah er Luna, wie sie ihre Welpen tiefer in die Höhle trug. Der schwarze Wolf stand am Eingang Wache. Aber Jack konnte die Jäger schon hören. Die Jäger kamen näher und ihre Stimmen wurden lauter. Als die Jäger in Sicht kamen, stand Jack fest am Eingang des Unterschlupfs. Der schwarze Wolf ging ein Stück in die Höhle, aber nicht so weit, um rechtzeitig Jack helfen zu können, falls der Probleme bekommen würde. Seine Augen begegneten den Jägern mit Entschlossenheit. Diese Wölfin und ihre Welpen stehen unter meinem Schutz, schrie er die Jäger an. Mit fester Stimme sagte er zu ihnen, sie haben niemandem etwas getan. Die Jäger waren schockiert und sägten überrascht ihre Gewehre. Sie hatten noch nie einen Menschen gesehen, der einen Wolf verteidigte. Was machst du da? Diese Wölfe sind gefährlich. Jack holte tief Luft. Seine nächsten Worte könnten über Leben und Tod entscheiden und was sie für Luna und ihre Familie bedeuten könnten. Er begann Lunas Geschichte zu erzählen, wie er sie sterbend im Schnee gefunden hatte und wie er ihr half, den brutalen Winter zu überleben. Seine Stimme war voller Leidenschaft und Überzeugung von der Geburt der Welpen und der unwahrscheinlichen Freundschaft, die sich entwickelt hatte. Sehen Sie selbst, drängte Jack und deutete mit einer Geste. Vorsichtig näherten sich die Jäger. Er zeigte ihnen, wie sanftmütig Luna war und ihre verspielten Welpen. Der kleinste Welpen streckte seinen Kopf aus der Höhle und seine Neugier überwand seine Angst. Die Jäger beobachteten erstaunt, wie sich der Welpe vorsichtig Jack näherte. Jack kraulte seinen Kopf. Da horchten die Jäger auf. Ihr Ausdruck wechselte von Misstrauen zu Verblüffung. Sie staunten über Jacks Mitgefühl und die ungewöhnliche Freundschaft zwischen Menschen und Wölfen. Einer nach dem anderen ließ sein Gewehr fallen. Die Spannung in der Luft löste sich. So etwas hatte noch nie jemand gesehen. Verwirrt schüttelten sie ihre Köpfe und gaben zu, dass sie zu vorschnell urteilten. Jack sieht im Moment, dass diese Wölfe keine Bedrohung sind, sondern eine Familie. Sie versuchen zu überleben, wie wir alle. Ich habe sie genau beobachtet und ich kann versichern, dass sie sich keinem Bauernhof nähern würden. Sie jagen in den tiefen Wäldern, weit weg von den Menschen. Die Jäger tauschten Blicke aus und überlegten, was sie tun sollten. Schließlich sprach der Anführer. Gut, wir vertrauen dir. Aber du musst ein Auge auf sie haben und dafür sorgen, dass sie in Sicherheit sind. Jack nickte feierlich. Erleichterung durchströmte ihn. Jack versicherte ihnen, dass er sich kümmern würde. Er wurde soeben zum offiziellen Beschützer von Lunas Rudel ernannt. Als die Jäger sich verabschiedeten, ging Jack zu Luna und dem schwarzen Wolf in die Höhle. Ihre bernsteinfarbenen Augen trafen sich mit den seinen. In dem Moment wusste Jack, dass es Zeit war, Luna und ihre Welpen in die Wildnis zu entlassen. Und er verstand auch, dass es das Beste für sie alle war. An einem kühlen Morgen kam er zu der Unterkunft, die er für Luna und ihre Welpen gebaut hatte. Die Welpen tollten davor herum. Jack ging langsam und gefühlvoll auf sie zu. »Hallo, meine Kleinen«, sagte er leise. Lunas Ohren stellten sich auf und wedelte mit dem Schwanz. Die Welpen waren mittlerweile größer und selbstbewusster. Mit einem tiefen Seufzer begann Jack, den Unterstand abzubauen. Er entfernte die Äste und Stämme, die er sorgfältig zusammengefügt hatte. Während er arbeitete, sprach er mit Luna und erklärte ihr, was er tat. »Zeit für dich zu gehen, Luna«, sagte seine Stimme. Mit einem traurigen Blick brummte er. »Du und deine Jungen müsst frei sein und wie Wölfe leben.« Luna beobachtete ihn aufmerksam und schien zu verstehen. Auch der schwarze Wolf war in der Nähe und beobachtete Jack bei seinem Tun. Jack sammelte die Decken zusammen und faltete sie ordentlich und hob sie zur Erinnerung auf. Jack wusste, dass es Zeit war, sich zu verabschieden. Er kniete sich hin und ließ die Welpen zu sich kommen.
Ein letztes Mal leckte jedes von ihnen seine Hand. Nun kam auch Luna zu ihm. Er streichelte ihr sanft über den Kopf und kraulte sie hinter den Ohren. Ein letztes Mal. Dankeschön, flüsterte er, dass du mir vertraut hast und mir eine Seite der Natur gezeigt hast, die ich nie sonst verstanden hätte. Luna leckte seine Hand und Jacks Augen waren voller Tränen. Die beiden sahen sich tief in die Augen und Luna verstand. Leise knurrte sie ihre Welpen an. Sie versammelten sich um sie und Jack stand auf und trat zurück. Geh jetzt, sagte er mit brüchiger Stimme. Es ist Zeit für dich. Luna warf Jack einen letzten Blick zu. Dann führte sie ihre Welpen tiefer in den Wald hinein. Der schwarze Wolf zögerte, dann folgte er ihnen. Jack sah ihnen nach, wie sie im Wald verschwanden. Er stand lange und lauschte den Geräuschen des Waldes und fühlte eine Mischung aus Traurigkeit und Frieden. Schweren Herzens ging er zu seiner Hütte zurück und nahm sein Notizbuch zur Hand. Er begann über seine Zeit mit Luna zu schreiben. Während er schrieb, erkannte Jack, dass Luna und ihre Welpen nun für immer weg waren. Es fühlte sich so an, als wäre ein ganzes Jahr an einem Herbsttag vergangen. Mittlerweile war ein Jahr vergangen. Jack war im Wald, als er ein seltsames Geräusch hörte. Es war das Heulen eines Wolfes, aber es kam ihm auch bekannt vor. Jack sah sich um. Sein Herz klopfte, als er die Bäume absuchte. Am Rande einer Lichtung sah er einen Anblick, der ihm den Atem raubte. Luna war größer und stärker als je zuvor. 4 erwachsene Wölfe waren an ihrer Seite, die ihre Welpen sein mussten. Lunas Heulen hallte durch den Wald. Sie schien diesen Ort wiederzuerkennen. Den Ort, an dem Jack ihr durch den harten Winter geholfen hatte. Die vertraute Umgebung hatte wahrscheinlich ihren Instinkt geweckt, ihr Revier zu markieren und ihrem Rudel zu signalisieren, dass dieser Teil nun dazugehörte. Jacks Augen füllten sich mit Tränen, als er Luna und ihre Familie sah. Lunas Augen trafen die von Jack und für einen Moment schien es, als würde sie ihn erkennen und sich an die Freundlichkeit erinnern, der er ihr vor einem Jahr gezeigt hatte. Dann heulte Luna wieder und diesmal stimmten ihre erwachsenen Kinder mit ein und bildeten einen wunderschönen wilden Chor. Jack lachte und weinte gleichzeitig. Überwältigt von diesem unerwarteten Wiedersehen und dem Beweis von Lunas blühender Familie, bemerkte er das Aufblitzen vom schwarzen Fell. Es war der schwarze Wolf. Der schwarze Wolf war immer noch bei ihr und folgte dem Rudel. Da schwoll Jacks Herz vor Freude. Es war schön anzusehen, dass er das Rudel seitdem beschützte. Luna und ihre Familie blieben am Rand einer Lichtung stehen, als ob sie wollten, dass er sah, wie gut es allen ging. Dann mit einem letzten Blick auf Jack drehte sich Luna um und verschwand im Wald. Ihre Welpen und der schwarze Wolf folgten ihr dicht auf den Fersen. Nachdem die Wölfe verschwunden waren, fühlte Jack Glück und Stolz. Aber jetzt erkannte er, dass er Teil von etwas Größerem war. Seine Güte hatte nicht nur Luna und ihre Welpen gerettet, sondern auch auf eine Weise verändert, die er nie erwartet hätte. Du hattest eine überraschende Begegnung mit einem wilden Tier, das dein Denken verändert haben könnte. Like und abonniere den Kanal für mehr solche Geschichten. Schreibe gerne in die Kommentare, wie du die Geschichte empfunden hast. Klicke auch auf das nächste Video, wo es um eine arme kleine streunende Katze geht.